Ziehen Sie die Vorderradbremse und fassen Sie an das untere Lager. Wenn Sie jetzt das Rad vor- und zurückschieben, können Sie ein eventuelles Spiel feststellen. Normalerweise klackert es dann auch beim Fahren. Um das Spiel einzustellen, müssen Sie erst die Klemmschrauben der unteren Gabelbrücke lösen. Entfernen Sie dann den Lenkkopflagerdeckel und ziehen Sie die Steuerrohrschraube mit dem Bionicon Fit Werkzeug richtig fest an. Im Gelände unterwegs können Sie dazu praktischerweise auch den Deckel selbst benutzen. Schrauben Sie nun den Deckel wieder auf und ziehen Sie zum Schluss die Klemmschrauben an der unteren Gabelbrücke wieder an. Bei der Abschlusskontrolle sollte das Lagerspiel jetzt verschwunden sein. Untertitelung des ZDF für funk, 2017